Hallo, in diesem Video möchten wir Ihnen zeigen, wie Sie den Microsoft Office Kalender in Verbindung mit Camin Futura nutzen können. Hierfür benötigen Sie vorab ein Microsoft-Konto. Dieses legen Sie hier an. Die Einrichtung Ihres vorhandenen Microsoft-Kontos in Camin Futura nehmen Sie wie folgt vor. Zunächst gehen Sie über Dienste, eigene Daten, Zusatzmodule, Zugangsdaten für externen Kalender. Hier tragen Sie Ihre Zugangsdaten für Ihr Microsoft-Konto ein. Nun bestätigen Sie Ihre Eingabe mit einem Klicken auf die Schaltfläche Anmelden. Nach erfolgreichem Verbinden mit Ihrem Microsoft-Konto erscheint folgende Maske. Ihr Kalender ist nun freigeschaltet. Folgende Abbildung wird Ihnen jetzt nun in Camin Futura angezeigt. Sie sind angemeldet und bestätigen hier mit OK. Unter Dienste, Mitarbeiterverwaltung, externer Kalender können wir nun dem Microsoft-Kalender einem Mitarbeiter zuweisen. Hierfür legen wir nun einen neuen Kalender an mit dem Namen Ihres Mitarbeiters. Diesen bestätigen wir nun mit OK. Nach erfolgreichem Anlegen des neuen Kalenders ist nun der Kalender mit dem dementsprechenden Mitarbeiter verbunden. Zusätzlich können Sie unter Kalenderfarbe auch noch eine entsprechende Farbe nur für den Mitarbeiter auswählen. Hier bestätigen wir nun mit OK. Anschließend können Sie nun Termine in Office 366 eintragen. Wichtig zu beachten ist, dass der richtige Mitarbeiter ausgewählt wird. Nun haben wir einen Termin hinterlegt. Damit dieser auch in unserem Microsoft-Kalender ankommt, müssten wir nun hier oben auf den Button Externen Kalender synchronisieren klicken. Nun wurden die Termine erfolgreich synchronisiert. In Ihren Microsoft-Kalender wurde der Termin nun wie folgt übertragen. Hier ist es ebenfalls wichtig zu beachten, dass man den richtigen Mitarbeiter auswählt. Bitte beachten Sie zusätzlich die zwei folgenden Hinweise. Erstens, um den externen Kalender zu nutzen, benötigen Sie keinen Zugang zu unserer Cloud. Zweitens, bitte verknüpfen Sie Camin Futura nur mit einem externen Kalender, dementsprechend entweder mit dem Google-Kalender oder dem Microsoft-Kalender. Für weitere Infos besuchen Sie gerne unsere FAQ-Seite über die Schornsteinfegerwelt.